Engel, bitte helft mir, meine Arbeit in Schwarz und Weiß zu verkaufen. Hallo? Wer ist da? Ich, meine Liebe. Ich habe dir doch gesagt, dass ich dich nicht mehr in meinem Atelier haben möchte. Mein Schatz, sei bitte nicht so stolz. Stolz? Sei nicht so zynisch, Mann. In der Schule hast du dich schon immer über mich lustig gemacht, als du gehört hast, dass ich mich der Malerei gewidmet habe. Ich sag ja nur, dass es lächerlich ist, dass eine Blinde Bilder malt. Du bist absurd. Jeder hat das Recht, einen Beruf auszuüben. Wie immer übertreibst du. Nein, du bist ein Macho. Macho? Ich? Erstens, ich wohne alleine. Zweitens, ich kam, um mich zu entschuldigen. Und drittens, bitte ich dich, mich zu heiraten. Bist du verrückt und senil geworden? Zuerst sagst du mir, dass du alleine lebst. Dann bittest du mich um Entschuldigung und schließlich fragst du mich noch, ob ich dich heiraten möchte? Nochmal, willst du mich heiraten? Nein, du kannst alleine leben. Ich verstehe nicht. Typisch Mann! Manchmal muss man die Worte zeichnen und dann kannst du verstehen. Ich kann alleine und ohne Mann leben. Kann nicht! Ich arbeite. Ich habe ein Haus und auch ein gutes Gehalt. Und ich habe eine Katze. Du bist unmöglich. Glaubst du etwa, ich werde dich heiraten, weil du gut verdienst? Und weil du ein Haus und eine Katze hast? Sabrina, bitte, öffne die Tür. Ich verspreche, dass du die glücklichste Frau der Welt wirst. Ich unterschreibe, was du willst. Wenn ich dich nicht glücklich machen kann, kannst du für immer aus meinem Leben verschwinden. Schamlose Schleichwerbung! In dem angeblichen Unglück bist du der Einzige, der das Haus verlassen sollte. Wenn ich gehe, bleibe ich obdachlos, ohne Liebe. Ach, es lohnt sich nicht, mit dir zu reden! Gehe! Wenn ich gehe, verlierst du mich für immer. Oh, wenn du wüsstest, wie viele Männer mir das Gleiche sagen. Du würdest es mir nicht glauben. Gib mir Namen und Adressen. Ich werde meine große Liebe verteidigen. Ich kann nach Wunsch auch deine Beerdigung arrangieren. Was du mir gesagt hast, hat mir gezeigt, wie groß deine Liebe ist. Die Tür ist offen. Komm rein. Ach, verdammt. Was hast du hier alles rumliegen? Hast du deine Technik verändert? Was sagst du? Ich sag ja nur, mit der Zeit stinkt das Acryl so. Also, ich bevorzuge den Geruch von Acryl statt der Gestank von einem Mann. Ich kaufe das Gemälde. 700 Franken. Was? 700 Franken? Stil, mein Herr. Ein Gentleman macht keine Show für so wenig Geld. Welche Farbe hat das Gemälde? Schwarz und weiß, mein Herr. Ich hasse schwarze Farbe. Alle wissen das. Schon bevor ich blind wurde, habe ich schwarze Farbe gehasst. Bist du Shakespeare oder was? Wenn ich das Gemälde kaufe, muss ich mir deine Hand geben. Aber wenn ich dir meine Hand gebe, dann bliebe mir nur noch eine einzige übrig. Ja oder nein? Nein!
Ich nehme dieses Bild als einzigen Beweis deiner Liebe mit. Ich liebe dich. Leb wohl. Endlich habe ich mein Gemälde schwarz und weiß verkauft.